Wir cruisen in den Osten. Wart emal. Bei der Kreuzung. Meinst du? Hier rechts, oder? Freunde, Vollgas! Bevor die annern Deppen kommen. Weiter is er schon. Trottel, kommt die Geld um. Aber die Verfolgung nimmt auf. Heftig. Da sind die anderen praktisch. Leute, da scheppert's. Ich bin getroffen! Sanitäter! Also, Bombe, hau ab. Wo ist der dritte? Wollen wir das? So, ich befinde mich jetzt auf dem Weg zur Brücke. Scheiße. Das könnte dauern. Ja gut, eine kleine Runde joggen gehen am frühen Morgen, geht schon mal. Dann bleiben wir fit. Wobei, die hätten eine Karre, gell? Wenn die eine Karre haben, dann musst du das ausnutzen. Bei der Brandbeschleuniger. Kugeln brauchst du auch, gell? Und Vollgas. Aber ja, da vorn. Also durchfahren ist da nicht drin. Weiterschuss, schön. Den Depp hat auf die Karre gehaut. Pass auf, Mann! Ladies. Dog, wir brauchen Heute fallen sie aber tief. Am rechten Ohr vorbei. Runter, Dog! Versucht er mich zum Umrunden, oder wie? Vorsicht, die Hütte brennt. Sieh raus. Ich weiß, er ist hier. Ich weiß, er kommt. Ich weiß, dass er kommt. Ich sollte gehen, ich sollte rennen, nein. Was rennt der so? Der Dorfdepp? Bruder, wie schaut's denn aus? Brauchst du Kugeln? Ich hätt e paar. Die verteil ich gern. Hat der gesessen, oder wie? Du Depp, geh vira da. Was ist das denn? Ein Angriff? Wer plärrt da? Noch einer daheim, oder wie? Komm rüber hier. Bist du mal hin? Schon, oder? Irgendwann einmal. Scheiße. Dort wird er brödelt. So, da waren wir jetzt. Da vorne. Der Moment vor dem Radau. Ja gut, durchfahren is nicht drin. Hätt ich durchlöchern. Da kommt er schon raus. Taucht er das schon, oder? Also die Stimmung is feurig, wenn du mich fragst. Ja, pass auf, der Depp da hinten, wo ist der hingekommen? Der geht einmal runter da. Freund der Nacht. Scheiße, da komm ich gar nicht. Die zweite Bombe. Jetzt aber. Alter. Is der Depp geflogen mit seinem Klump? War er das? Da rollt die Bierfassel davon. Aber wenn der Buschmann trommelt, dann steckt einer im Gebüsch. Der Undertaker. Zu dem fahren wir jetzt. Den werden wir niederwresteln. Hammer's? Hammer. Alter, mit Vollgas zum Treibhaus. War ja eigentlich der Plan. Warte mal, wir könnten noch durch die Pampa. Da bin ich schneller. Wenn du grad hängen bleibst. Also meine Schießkunst. Bleib hier, wir sichern die Flanke. Pass mal, wird der Gurt zusammengeflogen. ลัดไป ลัดไป Da sin wir, Karl-Heinz. Ich sag, oh, weg da unten, Alter! Der trifft wieder, wie? Woher er geschossen hat, weiß keine Sau, aber drauf, oder? Dieser Dorfdepp. Pass auf. Einen Sniper haben die keinen. Der brunzt, oder wie? Weg mit dem Schwanz. Der brunzt doch nimmer. Scheiße, Sanitäter! Sanitäter? Ein Feuer gibt's. Ja, du, ha, der hört das nicht. Die Granaten hat er nicht abschrecken können. Das kennt er nur aus Vietnam. Bei der frische Ripperl, die vor sich hinfaulen. Wer? Eine Karre? Nein. Ja, pass auf, ich bin jetzt da drüben bei dem kleinen See. Ich fahr nur Runden. Pass auf, nächste Haltestelle. Also, der Waffenbasar. Das is super, wenn ich da grad vorbeikomm. Da können wir investieren. Ja, die sagen. Er hat nicht zugelassen, dass der Chef der Mine Pass auf, meine Sprit darf ein. das Leben seiner Angestellten zerstört. Und der ist ein Ausländer. Bantu. Handbücher. Die PKM. Ausrüstung. Der Tarnanzug. Ist das sinnvoll oder Verschwendung? Weiß keine Sau, gell? Mach trotzdem. Warte mal. Dann hab ich noch 12. Geht da was? Schrotflintengurt bereinigt. Die PKM, hab ich die? Was geht da rum? Die Mac-10. Pfeilgewehr. Der Granatwerfer. Ab 20. Na gut, muss ich sparen. Ich geb mir grad den Anzug. Diese ausländischen Blutsauger ganz allein aus dem Geschäft vertrieben. Er hat die Aber was bringt dich die andere Frage? Reichtum dem rechtmäßigen Eigentümer zurückgegeben. Pass auf, Moment. Frische Waffen. Mann, wenn wir schon in Krieg ziehen, dann vernünftig. Sprengstoff. Den neuen Rottermann. Was ist die PKM? Alter, Treibhaus, wie nur jemand. Wir wollen da mit. Wo geht's hin? Das Treibhaus? Sehen wir gleich. Wir überzeugen uns persönlich. Aber da sind wir verkehrt drauf. Oh Gott. Pass auf, der Lümmel liegt. Hey, schau da noch. Wieder Ken. Der Barbie-Ken. Der Volldepp. Ach so, ein Container. Aber da vorn bei der Biegung wird's grässlich. Schauen wir mal, ob der Tarnanzug was bringt. Ich mag's überhaupt bezweifeln. Die Damen, die Herren. Das ist der Hund. Hätt ein bissel Bock auf Streit. Jeder erzählt dir irgendeine Scheiße über den Kerl. Wie ein Kannibale. Du hörst nichts. Was sagt er? Welche Scheiße? Der Damisch? Wer redt denn da? Er zieht dann durch. Da hängt er ab. Scheiße, der Bastard hat mich erwischt! Der trifft da durch, oder wie? Nein, Gurken, los! Das ist mehr als einer. Ich glaub nicht, Mann. Komm schon raus. Nicht Bombe gefällig? Wo kommen die her? Here we go, der Colonel. Der will bloß paar Schor von die Ohren. Moment, ich leb noch. Ein bissel. Oh, ich hab eine Kugel im Handgelenk. Moment, ich leb immer noch. Also mein Leib hat sich zerschunden. Ja, Brother, wie schaut's aus mit uns zwo? Do is mer der Gehörgang. Is der frei? Jetzt is er frei. Aha. Also richtig sin mer. Da weht der Wind des Todes, tät ich sagen. Und die haben da einen Stein für mich? Alter, wo is er? Do drum? Do tät ich hin. Scheiße, ich komm net durch. Do liegt er schun. Steinchen, ich hab di geroche. Dein Retter naht. Na, pass auf, jetzt werde mer do hinten die Treibhäuser ausräuchern. Mit der Räuchermanier. Also, der Depp is fort. Der brüllt noch. Aussteigen und hinlegen. So, was is das wieder? Sieh raus. Ich weiß, er ist hier. Scheiße, er kommt. Ich weiß, er kommt. Ich sollte gehen, ich sollte. Wer flüstert do? Bleib nicht weg. Sieh dich. Sieh dich. Scheiße! Er kommt, du Schwein! Komm! Du Schwein! Was is das denn? Das is ein Sniper. Okay, er hat Glück. Aber ich habe auch Glück. Er lebt noch. Und ich lebe noch. Aber er wird sterben. Wer quatscht do? Und zwar heute. Pass auf, explosiv jetzt. Ja, auch noch mit Laff, geh. Jungs, Jungs, wo seid ihr bloß? Hey! Das war er. Der Typ mit den Selbstgesprächen. Aha, dort die Plantage. Komischer Platz do drüben. Die Lage gut. Und, was haben die gebaut? Ein großes Kunst, oder? Ins Bein, so lieber gut. Kacke! Die Lage war kacke, aber für ihn. Wer schießt da? Der Gärtner höchstpersönlich, oder wie? Gegen wen? Ich glaube, es sind vier. Was war das?